das heißt, ja, ihr wisst jetzt, so und so kann ich verschiedene Körperarten erstellen oder verschiedene Geometriearten erstellen. Ihr habt so eine gewisse Ahnung, wie ihr dann auch mit Maßen arbeitet, mit der temporären Bemaßung oder das mit dem Gizmo euch zurechtzupft. So, aber dann kann es natürlich sein, dass ihr irgendwelche grundlegenden Veränderungen vornehmen wollt an der Geometrie, und dafür gibt es eben auch diverse Werkzeuge. So, zum einen kann ich jedes dieser Profile hier mit Hilfe eines Skizziermodus bearbeiten. Das heißt, ich muss nicht unbedingt an den einzelnen Kanten irgendwie anfangen zu zupfen, sondern ich kann das gesamte Profil per Tab-Taste auswählen, bekomme dann diesen Profil bearbeiten Button und darüber komme ich dann in so einen Skizziermodus, wo ich quasi ja wirklich grundlegende Veränderungen an dem Profil durchführen kann und dann den Skizziermodus eben abschließen kann, um die Form entsprechend zu verändern. Was ich auch tun kann, ist, wenn ich beispielsweise einen Körper durch die Veränderung des Profils bearbeiten möchte, macht es oft Sinn, einfach das Profil zu sperren. Und Profil sperren bedeutet beispielsweise bei einer Extrusion, dass das obere Profil des Objektes durch das untere Profil des Objektes bestimmt wird. Das heißt, ich verändere dann nur noch das untere Profil und das obere Profil bewegt sich eben einfach dann entsprechend nicht. Ihr könnt das dann auch im Röntgenmodus, den ich gar nicht gezeigt habe, machen wir gleich. Ihr könnt das dann im Röntgenmodus auch daran sehen, dass die Kanten des oberen Profils gestrichelt sind und nicht mehr durchgezogen sind. Das zeigt einfach dann, dass dieses Profil nicht bearbeitbar ist, weil es eben von einem anderen Profil der Form bestimmt wird. Und dann kann es natürlich auch sein, dass ich mehr Profile hinterher noch dazu machen möchte. Das heißt, ich habe erstmal eine sehr einfache Form erstellt und möchte diese dann hinterher ein bisschen verfeinern durch weitere Profile. Dafür gibt es einen Befehl Profil hinzufügen, wo ich im Prinzip einfach entlang der Extrusionsrichtung meiner Form weitere Profile aufsetzen kann, einfach indem ich dann hier an der entsprechenden Stelle auf die Kante klicke, und dann bekomme ich einfach ein komplett manipulierbares zusätzliches Profil oder beliebig viele dazu. Das gleiche funktioniert auch für Kanten. Das heißt, ich kann quasi überall entlang der Profilkanten nochmal weitere Kanten, jetzt hier an dieser Stelle rechts zu sehen ist, hinzufügen, die dann eben auch weitere Vertices in den Profilen erzeugen, die sich auch wieder entsprechend manipulieren lassen. Dann hatten wir eben darüber gesprochen, dass sobald ich mehr als zwei Profile verwende, dass diese Formen im Grunde wirklich verschmolzen werden. Ich kann, wenn ich dieses Kante hinzufügen Werkzeug verwende und das im Prinzip benutze wie so eine 3D-Snapping-Linie und dann quasi hier die Diagonalen auskreuze, kann ich im Prinzip diese Flächen wieder triangulieren. Ich bevorzuge das eher, einfach immer mit Zweier-Profilpaaren zu arbeiten, weil es meiner Meinung nach schneller ist. Weil wenn ihr an irgendeiner Stelle mal schnell was fixen wollt, dann geht es damit eigentlich auch ganz gut. Also das gibt mir dann immer wieder planare Flächen in meiner Geometrie. So, schauen wir hier nochmal rein. Dann hatte ich euch eben den Röntgenmodus vorenthalten, schlampigerweise. Den findet ihr hier in diesem Untermenü Formelement. Das ist einfach der erste große Knopf, den ihr da seht. Röntgenmodus kann ich hier wunderbar einschalten und sehe dann eben die entsprechenden Bestandteile. Und das ist meiner Meinung nach wirklich sehr sinnvoll, damit zu arbeiten, gerade wenn ich irgendwie mit Objekten arbeite, die aus mehreren Profilen bestehen, dann habe ich deutlich mehr Kontrolle über die Geometrie.
Wichtig zu wissen ist, ich kann immer nur ein Stück Geometrie gleichzeitig in den Röntgenmodus setzen. Das heißt, wenn ich jetzt hier mir dieses Ding nehme und das in den Röntgenmodus setze, dann seht ihr, das andere springt wieder in die normale Darstellung. Das heißt, es ist wirklich kein Darstellungswerkzeug, sondern einfach nur ein Arbeitshilfsmittel. So, ich gehe aber hier zu dem nochmal zurück. Gut. Wenn ich jetzt also hier auf so einer Kante bin und dann anfange mit der Tab-Taste daran rumzuhantieren, dann habe ich irgendwann das Vergnügen, auf das Profil zu stoßen, kann das dann anklicken und dann bekommt ihr hier oben im Menü den Befehl Profil bearbeiten. Das heißt, ihr merkt wirklich, wie wichtig eigentlich die Tab-Taste ist, um an die einzelnen Bestandteile und dann auch ihre jeweiligen kontextspezifischen Befehle im anderen Menü ranzukommen. So, und sobald ich auf dieses Profil bearbeiten gehe, komme ich wie gesagt in so einen Skizziermodus, wo ich könnte im Prinzip jetzt hingehen und das Profil komplett austauschen durch irgendwas anderes, ohne meinen Körper zu verlieren. Und das ist auch relativ wichtig, weil vielleicht habe ich an diesem Körper irgendwelche andere Geometrie dranhängen. Das heißt, ich möchte dann eigentlich nicht, dass nur weil ich irgendwie das Profil nochmal komplett umarbeite, dass ich den Körper löschen muss, dass ich dann irgendwelche Beziehungen zwischen unterschiedlichen Geometrien, die da vielleicht dranhängen, verliere. Deswegen würde ich grundsätzlich immer dann eher über Profil bearbeiten einen Körper nochmal verändern. Das ist also die Möglichkeit. Wenn ich jetzt nochmal den kompletten Körper auswähle und hier in dieses Formelement-Menü hineingehe, dann seht ihr, hier habe ich die Möglichkeit, Profil hinzuzufügen. Und hier habe ich die Möglichkeit, Profil zu sperren. Ich gehe da zuerst mal kurz auf Profil sperren, einfach, dass ihr den Effekt seht. Das heißt, das Oberprofil in seiner bisherigen Form wird jetzt einfach komplett ignoriert und eben durch eine weitere Instanz des unteren Profils ersetzt. Ihr seht die gestrichenen Linien hier. Ich kann natürlich diese Sperrung jederzeit auflösen, aber das heißt nicht, dass dann das ursprüngliche Profil wieder zurück ist. Dessen sollte man sich auch bewusst sein. Dieses Profil sperren, das hat tatsächlich permanente Auswirkungen auf den Zustand des Körpers. So, dann habe ich hier das Profil hinzufügen und damit kann ich jetzt im Prinzip einfach entlang der Objektkanten weitere Profile hinzufügen durch simples Klicken. Wenn ich dieses Profil hier dann nochmal mit der Tab-Taste mir greife und es bearbeite, dann habe ich eben die Möglichkeit, eine Form auch im Nachhinein noch relativ leicht wieder zu verändern und so weiter. Ich kann übrigens hier an dieser Stelle auch so einen Punkt mir greifen und dann das gesamte Profil einfach irgendwo anders hinschieben. Also auch das ist möglich. So, was jetzt das Verändern der Kanten angeht, auch dafür muss wieder der komplette Körper ausgewählt sein. Das heißt, auch da seht ihr, ich hantiere eigentlich die ganze Zeit mit der Tab-Taste. Was eigentlich heißt, ich sollte jetzt die linke Hand hier nicht so gemütlich im Schoß liegen haben, sondern die linke Hand gehört eigentlich immer über die Tab-Taste, wenn ihr mit Revit arbeitet. Und dann kann ich hier auf Kante hinzufügen gehen und hier beispielsweise an dieser Stelle einfach noch einen weiteren Vertex hinzufügen. Ich weiß nicht, ob das hier bei der runden Form so
Ganze ein bisschen auf einem eckigen Profil basiert, dann konntet ihr das jetzt irgendwie noch deutlich wilder auseinander würsteln. Machen wir das ja hier mal so ein bisschen, habe ich das hier gezogen? Ja, schon. Okay. So. Also das wäre die Möglichkeit, die Kanten zu bearbeiten. Und sollte ich dann irgendwie anfangen wollen, das Ganze jetzt etwas planarer zu gestalten, dann kann ich eben auch diesen Befehl verwenden und quasi hier von einer Kante zur gegenüberliegenden Kante zeichnen. Was jetzt hier ja, bei einem runden Grundrissprofil nicht so richtig viel bringt, weil das mir die Fläche natürlich nicht komplett planar machen wird. Aber ihr seht, dass diese Fläche jetzt hier, da kann man es glaube ich, ja, ich gehe mal aus dem Röntgenmodus gerade raus, dann geht es besser. Hier kann man das glaube ich ganz gut sehen, wie die Fläche jetzt eben anders aufgeteilt ist. Wie gesagt, wenn das jetzt, wenn diese Kanten hier gerade wären, wir können das ja gerade hier mal an dem Ding nochmal machen. So. Ich mache das mal irgendwie nicht planar, indem ich eine Vertices hier rausschiebe. Jetzt habe ich hier zwei gekrümmte Flächen an dieser Stelle. So, ja. Genau. Wenn ich jetzt diese gekrümmte Fläche hier wieder gerade machen möchte oder planar machen möchte, indem ich sie in zwei Teile teile, kann ich hier eben auch über Kante hinzufügen gehen und dann einfach eine Diagonale entsprechend einführen. Und wie wir alle wissen, jedes Dreieck ist natürlich immer planar, weil das einfach geometrisch